Ich wäre gerne Jesus, doch mit dem Respektfaktor von Mohammed Mal eine Karikatur von mir, ich lache und umarme dich fest Es ist immer noch der sarkastische Vollidiot Ich mache kritische Performance-Kunze, indem ich Pornos gucke Mein Talent ist mir angeboren Stiftung Warentest, fucking awesome Ich bin klug, gucke auf meine Abi-Noten Ich versuch nur was zu fühlen, indem ich arbeitslos bin